Musik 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 Jetzt darf ich wieder laufen, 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 laufen. Wazupi? Das... Nein! Ich will doch nicht... Ich bin so jung und schön! Ah, Türen mit Schlössern! Mach zu, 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 mach zu! Oh, danke! Du kommst hier nicht rein, zumindest erstmal nicht, verdammt! Und ich weiß nicht, wohin! Ah, hier lang! Okay! Tülüchen! Wir sehen uns aneinander mal! Oh oh! Verdammt! Warum folgt der mir? Hör auf damit! Nein, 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 nein! Du kriegst mich nicht, du kriegst mich nicht, du kriegst mich nicht, du kriegst mich nicht! Du kriegst mich nicht! Nein! Ihr seid ein bisschen viele, Leute! Ist das nicht ein bisschen ungefähr? Okay! Okay! Okay, dann nicht! Verdammt! Okay, nochmal! Los geht's! Es leckt! Auf zu lecken! Warum leckt das? Was ist das? Es leckt sehr hart! Auf damit! Verdammt! Was ist das? Boah! Alter! Was ist das? Was ist das? Okay! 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 Also gleich nicht da hoch, sondern links! Links war's, ne? Links war's! Oder ins andere aus! Oder ins andere aus! Ich weiß es nicht! Ich weiß es nicht! Ich weiß es nicht! Ich würd sagen ins andere aus! Okay! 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 Gut! Okay! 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 Na! Genau das habe ich gerade auch gesagt! That's what I just said! Yeah! Oh man! Oh nee! ALL düşen! Oh man! Andände auf einer Kackenz! ку financial schweffen! Also war's! Ich hoffe für dich, du gehst wieder. Wenn ich kämpfen könnte, würde ich dir den Arsch versorgen. Aber Spiel sagt nein. Okay, los geht's. Okay, los geht's. Okay, los geht's. Okay. Hey! Verdammens! Damage, damage, damage. Nein... nein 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 Nein, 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 nein Ich geh mal weiter Ich glaub besser ist das What the fuck is this? Ein Loch In dem ich das nicht nochmal runterfallen sollte Eine Gute Freundin von mir hat gesagt Ich soll nochmal aufpassen Nicht dass ich in ein Loch falle oder so Ah shit Ja moinzen Da möchte man doch wirklich nicht unterpucken Gott weiß was ich getan habe Und er zwingt meinen Blick darauf Wenn ich schwach bin und Angst habe Es war nicht meine Schuld Dass Judah nicht schwinden konnte Oder dass er mich nehmen wollte Ich hätte ihn gerettet Hätte ich die Kraft gehabt Ich zweifle nicht an dir Doch bitte zwinge mich nicht Tag wie nach den solchen Träumen Heimgesucht zu werden Ich kann Ich kann ihn nicht mehr ertränken sehen Nimm meinen Tod als Buße Nimm meinen Tod als Buße Denn ich trage Papa Noss Kind und Leideschmerzen Wie ich sie Wie ich sie Achso Noch nie kannte Das Kind In mir muss Boah Mein Gott Das Kind in mir muss der Erzdämon sein Bei den Albträumen und dem Leid In und um mir Ich bin dein Ja Ganz sicher Nicht Boah Diese Musik da im Hintergrund Ey Mein Gott Ne Wenden die es zu Ich hatte recht Was ist denn der jetzt hier gelandet Oh nein Och Mann He's not here He's not here Oh Wow Ich kann slide Au Oh fuck Wo bin ich denn jetzt Verdammt Oder krieg ich Krieg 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 Schneller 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 Verdammt Nein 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 Verdammt Ich muss nachladen Scheiße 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 Nein Gottchen Lauf, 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 lauf! Ähm... Oh! Wollte agieren? Komm! Lauf weiter! Ja! Oh Gott! Weiterkriechen, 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 weiter! Schmeller, schneller, schneller, schneller! Okay, und... Lauf, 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 lauf! Fünf... Durchgehen... Kann man genau... Scheiße! Und weiter! Und... Besser ist es! Die können hier zwar irgendwie leichter Türen öffnen als in Outlast 1, aber... Zutür ist immer noch ein Hindernis. Oh Mann, ey! Wie viele? Die Chappell muss nahe sein. Okay, Batterien reichen noch, Verbände reichen auch noch. Ziel, geh zur Kapelle. Ah, ne, komm. Ui, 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 ui! Ui, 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 ui! Ui, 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 ui! Wie, ich kann's nicht mehr aufnehmen... Wie jetzt? Boah, was ne Sauerei, ey Don't be afraid You're going to heaven Auf jeden Fall Auf jeden Fall Tür zu und Tür zu Verzeihung Oh, hat jemand seinen Maiskolben vergessen Die Hähnchenbeine hat er aufge... Naja, auch nicht ganz Aber den Maiskolben liegen lassen Jetzt hab ich Lust auf Maiskolben vom Grill Ah, schön Kuckuck Okay, wir müssen anscheinend hier raus Und hier, Aua Jetzt können wir einen Verband verwenden Boah, das ist alles so verwirrend hier, echt Jetzt sind wir an der Kapelle gewesen Jetzt sind wir hier raus Und müssen jetzt gucken, dass wir uns hier irgendwie... Mama, Frau Karsten hat gesagt, ich darf nicht sagen, was sie machen werden Aber sie hat nicht... Berliner Akzent, das Wort... Äh, der Buchstabe T existiert in dem Wort nicht Einfach nicht Nicht gesagt Dass ich nicht schreiben darf Bitte lasst sie mich nicht töten Ich liebe dich und Papi Juliana Alles klar Wenn wir jetzt hier irgendwo... Haben wir jetzt hier irgendwo... Loch im Zaum Oder was Oder wie Oder wie Oder wie Wie Ich bin da oben Ich habe die Beine Ich bin da oben Ich habe nur... Ich habe nur... Niemals Warum willst du jetzt dahin, wo die Alte da ist? Warum? Wieso willst du das? Das will doch kein Mensch Das ist... Äh... Ich verstehe es nicht Ich muss es nicht verstehen Echt nicht Und wo die Alte wieder da ist Die jagt uns gleich bestimmt sowieso wieder Oh, ne Ah, guck mal Das berühmte Loch Was denn hier? Nix Lasst mich in Ruhe Lasst mich einfach alle in Ruhe Ich bin nicht... Ich bin nicht... Vor eurem Gott Das ist nur die Frage Wo ich hier hin muss Großes Tor Das sieht gut aus Das ist hier irgendwo rein oder so Okay... Hier ganz sicher nicht Auch nicht Nö Ah... Kommt man irgendwo rein Aber hier ist noch was Ein Muttiens Oh Herr Oh Herr Ich bereue von ganzem Herzen Den Propheten Ezekiel beleidigt zu haben Und ich verabscheue jene Sünden Die ich beleidigte Meinen Herrn Der gut ist Und meine Liebe verdient Ich verdiene und ersehne die Strafe Bis mir eine Zeit gegeben ist Zu der ich durch deine Liebe und Gnade Und die des Propheten Nos Das ist nicht mehr ein sündiger Ja... Äh... Nee... Nee, lass mal gut sein du Oh Verbände Sehr gut Oh oh Martha ist in die Richtung Digga Das ist die Kapelle Die waren wir ja gerade drin Und hier kommen wir da selbstverständlich nicht durch Ich... Tust du mir was? Anscheinend nicht Nee, das äh... Nee Boah die ist gruselig Die ist irgendwie creepy Ich weiß auch nicht Aber wo müssen wir jetzt langen? Wo müssen wir langen? Hier nicht Okay Hier können wir uns anscheinend nur verstecken Anscheinend Und... Ah... Äh... Jetzt bin ich wieder hier Toll Und so würde ich ja sagen eigentlich hier irgendwie durch oder irgendwie sowas aber... Oder muss man mit der Alten reden oder... Das ist ja dein Messer Das ist mir irgendwie zu suspekt Ich weiß auch nicht Okay, hier kommen wir anscheinend nicht drüber Springen Klettern Was auch immer Ich bin verwirrt Verwört Ich bin einfach gerade nur mega farbberat Hier nirgendwo kommst du lang Durch Da ist der See Du kannst ja sowieso nicht schwimmen Und hier sind wir wieder an dem Tor Du musst doch irgendwas machen Was ist das überhaupt mein Ziel? Die Kapel muss sich nahe sein Geh zur Capella Das wäre ja dann wohl die hier Ja aber... Wenn das die Kapelle ist Da waren wir doch gerade drin Da waren wir gerade drin Oder bin ich jetzt zu früh darüber gesprungen? Ich weiß es nicht Jetzt bin ich echt hart verwirrt Ich komm hier aber nicht mehr zurück Das ist ja das Problem Das ist ja das Problem Ich komm hier aber nicht mehr zurück Okay, dann muss ich sagen mach ich hier mal einen kurzen Cut Und wir sehen uns beim nächsten Mal wieder Bis dahin Viel Spaß macht's gut Und haut rein Tchausen